Ja, habe die Ehre, Leit. Willkommen zurück bei Gothic 2. So, wir waren im Canyon. Ja, da haben wir die Orks vorne. Da haben wir wieder unsere beliebten Racer. Wobei beide Parteien umgehen möcht. Weil, soweit ich das gesehen hab, waren das Ork-Krieger. Und denen sind wir auf jeden Fall noch nicht gewachsen. Gut, die geben's relativ schnell auf, dass sie uns verfolgen. Oh, da haben wir einen Racer. Hau bloß ab. Ich hoff, der kommt jetzt nicht drauf, wa? Er ist schon irgendwo da unten. Hau ab. Ja, jetzt haben wir den da unten an der Backe. Ich hoff, der kommt da nicht irgendwie rundum und haut uns eine auf die Mütze. Ja. Ja, da hätten wir fast Glück gehabt und hätten den geschafft, aber naja. Ja, also sind wir wieder da vorn. Aber das wissen wir ja mittlerweile, dass das sehr lästige Biester sind. Und dass uns die immer ziemlich schnell auf den Sack gingen. War das der da hinten? Oder war da oben noch ein anderer? War das der? Das war der nicht, da ist nämlich ein anderer noch. Ich hoff, der haut jetzt ab und rennt uns nicht wieder nach. Verschwind. Oh, da vorne haben wir irgendwas. Was ist denn das da vorne? Treffen wir den mit dem Bogen? Wahrscheinlich wieder nicht. Wo ist er jetzt hin? Bluthund. Wo kommt denn der her? Oh, oida, das war knapp. Das war gescheit knapp. Aber wir haben den geschafft, aber glaub, gleich sind wir hin. Ja. Also wir müssen den Racer unbedingt irgendwie ausschalten. Ansonsten, glaub ich, wären wir da nicht glücklich. Die sind aber auch gescheit lästig. Also ich find, das sind die schlimmsten Gegner da im Spiel. Weil die verfolgen eigentlich immer einen. Und die wird man einfach nicht los, die Kreaturen. Was haben wir denn heut? Was haben wir denn an Magie dabei? Wir haben Feuerpfeile, wir haben Feuerregen, Eispfeil, wir haben die Eislanze, Feuerbälle hätten wir. Schwarzer Goblin, der hilft uns nicht viel. Ein Drachensnapper. Und der Eisgolem. Der Eisgolem, soweit wir wissen, oder überhaupt Golem, haben uns zuletzt schon mal viel geholfen. Wie schaut's denn aus, wenn wir jetzt mit denne da durchrennen. Schafft der die? Ja, ich glaab mal eher net. Ja, da unterbrechen wir lieber das Elend und machen uns da auf en anderen Weg. Aber wir können vielleicht mit dem Eisgolem andersrum. Und zwar indem wir vielleicht den Snapper erledigen. Ich hoff, es funktioniert irgendwie. So wie ich mir das vorstell. Wo is er denn hin? Na, also fast. Also es wird was Längers. Naja, ihr wisst ja, wie das is. Man kann dann net immer alles auf einmal schaffen. Ach, da kommt er schon. Was macht er denn jetzt? Ach so. Dann hat er eh kein Interesse mehr an uns. Also erst einmal net. Das is doch schon mal gut. Halt, andersrum. Auf Tape muss ich doch da einer. Dann können wir uns jetzt halt mit dem Golem den Weg freikämpfen. Vielleicht speichern wir erst einmal. So, komm mal mit, Eisgolem. Da vorne wartet ein Snapper auf die, oder ein, nee, kein Snapper, ein Racer. Naja, hat fast geklappt. Aber weg is er. So, irgendwo haben wir da noch einen Bluthund. Und da unten is das Biest. Sieht der uns schon auf die Distanz? Tatsächlich. Geh weg. Ich geh mal in Deckung. Naja. War ja etwas fragwürdig, aber der Snapper is weg. Also der Racer, Snapper sind ja die anderen. Die aber genauso lästig sind. So, vielleicht sollten wir uns einmal heilen. Und dann werden wir uns einmal den Bluthund davon vornehmen. So, was haben wir denn an Sachen noch? Wir haben eigentlich gar nicht mehr so viel dabei. Wir sollten vielleicht einmal mehr Nichtspielercharaktere ausrauben. Gut, den Bluthund schaffen wir normal mit dem Schwert. Oder nicht. Oder auch nicht. War vorher zumindest leichter. Was hammer denn an Magie? Auf 4 hätten mer die Feuerpfeile. Nemmen mer mal die Feuerpfeile her. Mal schauen, was die bewirken. Ja. Hat er grad noch e gutes Ende genommen. Irgendwie. Aber wir haben en geschafft. Ich hoff jetzt, in der Höhle gibt's irgendwas, was wir brauchen können. Lederbeutel. Eine Spruchrolle. Pfeil. Noch e Spruchrolle. Ein Buchenbogen. Noch e Spruchrolle. Lederbeutel. Und Pfeile. Gut, dann schauen wir mal in den Lederbeutel. 50 Gold und 25 Gold. Und wir haben einen Buchenbogen. Mal schauen, was der kann. Oh, der ist ganz gut. Benötigte Geschicklichkeit 110. Ja, die haben wir natürlich wieder nicht. Weil wir erst... Wo sind wir denn bei der Geschicklichkeit? Bei 37. Naja, da ist noch ein Weg hin, bis wir das irgendwann haben. So, wir müssen uns erst mal wieder heilen, wie immer. Speichern. So, gehen wir mal rein in die Höhle. Ich hoff, es erwarten uns nicht irgendwelche Kreaturen, die wir nicht schaffen. Ich glaub, dass es Untote gibt. Na, das sind Ratten da vorne. Treffen wir die von da? Na gut, was für eine Frage. Ich glaub, wir ziehen lieber das Schwert. Ach, die haben uns fast kaputt gemacht. Ja, Heiltränke haben wir auch nicht mehr allzu viel. So welche sollten wir uns vielleicht in Zukunft auch mehr zulegen. So, mit der Spitzhacke, wie wir wissen, können wir ja immer bei so einem Kreuz rumbuddeln und vielleicht... Ah, ich glaube, ich habe etwas gefunden. Irgendwas entdecken. Schwefel. Oh, noch mehrer. Silberring. Und eine Steintafel.